Ich bleib Schalker, asoziale Schalker. Können wir? Können wir? Können wir? Ja, wir können! Glück auf, lieber Schalker! Schalke ganz unten, es brodelt im Pott. So eine gruselige Saison, oh mein Gott! Hinten voll schlecht und vorne auch. Wo ist Goretzka, wenn man ihn braucht? Schalke lebte in Saus und Braus. Schalke ballerte Kohle raus. Schalke hat echt schlecht eingekauft. Nur die Fans haben wirklich was drauf. Glück auf! Man dachte schon, es wäre Schicht im Schacht. Das Trainerkarussell hatte gar nichts gebracht. Doch jetzt ist die Leiche zum Leben erwacht. Gegen Haus und Heimat viermal gekracht. Schalke, das hatte wirklich Stil. Schalke, wie wird's in den nächsten Spielen? Besser als das Bani, ja das reicht nicht. Ihr habt zu oft schon ne Packung gekriegt. Glück auf, Glück auf! Der Absteiger kommt! Und er hat den Gegner drei Punkte mitgebracht. Und er hat den Gegner drei Punkte mitgebracht. Schalke, geht ihr jetzt richtig ab? Schalke, wird's für die Knappen doch knapp? Kann Christian der große Retter sein? Oder kriegt Fährmann zu viel rein?